Disney Princess Palace Pets Willkommen im Disney Princess Palace Pets Salon. Triff deine neuen Haustierfreunde und verwöhne sie. Sonata Sonata ist ein tapferes und treues Pony mit einer wunderschönen langen Mähne. Es macht Spaß sie zu bürsten. Sie liebt es ihren Kopf zu schütteln und wie ein perfektes Wachpferd zu salutieren. Rapunzel traf Sonata während einer Parade zu Ehren der zurückgekehrten Prinzessin. Als Sonata aus Versehen mit einem anderen Pferd zusammenstieß, hielt Rapunzel die Parade an, um das Pony zu beruhigen. Seitdem sind die Prinzessin und ihr Pony enge Freunde. Machst du mich für die königliche Parade schick? Rapunzel freut! Uiihihi! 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 Rapunzel freut! Uiihihi! Rapunzel freut sich, mich zu sehen. Ruhi! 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 Lass mich zu sehen, wenn ich die Bühne mit dem Bühne mit dem Bühne mit dem Bühne bin. Ruhi! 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 Meine Mähne ist glatt und glänzt. Ruhi! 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 Rapunzel freut sich, mich zu sehen. Ruhi! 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 Accessoires, bitte. Ich sah nie königlicher aus. Bereit für die königliche Parade. Gut gemacht. Jetzt ist Sonata bereit für die königliche Parade.